Und da sind wir wieder. Martin wird auch Hallo sagen. Hallo, da Hallo. bin ich. Hi. Wie findest du mein Haus? Ha, lustig. Es ist im japanischen Stil gehabt. Nein, hast du mir das Feuerzeug? Huere einfach. Ich muss den Kackbaum hier loswerden. Ja, leider keins. Kann man nicht irgendwie den Timber-Mod auf der Xbox installieren? Dass alle Bäume auf einmal gehen. Nein, alle Baumstämme. Ja, das. Nein, glaub's nicht. Ja komm, du kennst etwa zwei Bäume, dann hast du verdammt viel Holz. Vor allem auf dem PC ist es geil, mit dem Timber-Mod irgendeinen Jungle-Baum zu fällen. Ja, das ist noch ewig Holz. Da hast mit einem Baum hast du nachher einfach ein Stack, also mit einem Baumstamm hast du nachher einfach ein Stack Holz. Das ist aber chillig. Nein! Soll ich dein Zeug einsammeln? Nein, los, ich komme gerade. Hey, ein Apfel! Zwei Äpfel! Yeah! Ich hab etwas zu essen. Ich muss kein Zigeuner mehr sein. Und mich nicht mehr von Klippen stürzen. Oh nein. Das hast du doch immer so gern gemacht. Ich weiss. Das war meine Hauptbeschäftigung gewesen bis jetzt. Irgendwie habe ich einen Fehler in meinem Haus. Ja, ich habe einen Baum. Oh Mann, scheiß Baum. Wie kann man die einfach. Ah, jetzt zündet dann einfach einmal an. Nein, ich habe doch keinen Fehler in meinem Haus. Aber eins im Kopf. Das ist jetzt fies gewesen. Unabbracht und gemein. Entschuldigung. Einfach richtig fies. Entschuldigung. Schon gut. Ah ja, synchronisieren. Eins, zwei, drei. Gesundheit. Wieso Gesundheit? Weiß nicht. Okay. Ich brauche noch ein paar Bäume. Du nicht, Mann. Aha. Ich kann nicht checken, dass du da bist. Jetzt komm ich. Du siehst, hast mir die Hälfte weggeklaut. Ich habe nicht einen einzigen genommen. Nein, Baumstamm hast du geklaut. Nein, habe ich nicht. I kiss the girl. Und es wird Nacht. Ich komme wieder zu dir schlafen. Oh Gott. Daumen auf für die schwule Nacht. Also alle Türen zu, Fanatiker. Ich baue noch schnell mein Haus fertig. Nein, ich komme jetzt einfach. Wir können am Tag davon. Er hat sogar einen Zaun um sein Haus herum. Eigentlich hätte ich ja ein zweistöckiges wollen machen. Irgendwie sehe ich langsam den Fehler im Haus. Es ist asynchron. Du meinst jetzt zufälligerweise das Bett mit im Raum? Nicht das. Das muss ich jetzt einfach noch schön korrigieren, Alter. Das tut mir weh da. Hörst du bitte auf schmatzen? Puh, ich hab kein Bier mehr. Was machst du? Mein Haus ist nicht schön. Ja, also, der quartiert sich nach da innen Creeper ein. Jetzt warte doch. Schau, hier ist die Tür. Da geradeaus. Muss hier die Tür sein. Dann hier ein Glas sein. Und da muss Holz sein. Mhm. Dort muss der kein, dort muss Tür sein. Aber Hier muss kein Zaun sein. Da muss wieder Glas sein. Oh. Siehst und schon behoben. Ich habe Lust, das Zitron zu trinken. So, jetzt leg ab! Ja, es hat geklappt. Das erste Mal. Jetzt müssen wir feiern. Freibier für alle. Oh, ein Zombie. Skeleton. Ah, ein Ahmed, er schießt auf mich. Die Hunde helfen mir. Merci. Hunde sind praktische Scheiben. Sitz. Toll, jetzt sitzt der eine schon in meiner Bude fest. Sitz. Ich muss jetzt ein bisschen Sang farmen. Mein nächstes Haus wird rund sein. Das ist im Fall schwierig. Nein. Doch. Ich weiss, wie man runde Häuser baut. Ja, aber es ist zeitaufwendig. Nein. Vor allem, wenn du eine Kapsel willst bauen. Macht ja vielleicht gar nicht. Das Roundhouse. Komm, mach ein rundes Gewächshaus. Also. Ah, nein, hat man nicht so viel Platz drin, dann muss es zu gross. Ja. Ja, nicht gegen gross. Ich habe noch ganz andere Sachen, die gross sind. Die Daumen. Ja. Da habe ich gemeint. Er hat wirklich seinen Daumen gemeint. Da schauen vielleicht noch Minderjährige zu. Ist mir eigentlich wurscht. Dann tun wir es halt zensieren. Du bist auch. Piep, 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 piep. Das ist das ganze Video nur piep, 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 piep. Ein Morse-Code. Da piep, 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 piep. Hey, du wär piep. Hallo und herzlich bei... Nein, Spaß. Hallo und herzlich willkommen, meine Piep. Nein, einfach so Hallo und piep, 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 piep. Ich habe heute den ganzen Tag nur piep, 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 piep. Geschnitzt. Ja. Fabu, wir haben noch nicht ein, weißt, wir haben noch nicht eine einzige Mine. Ja. Und wir bauen einfach wieder krank in unseren Häusern. Ja. Ich verstehe dein Problem voll und ganz, Robin. Wie heisst das Game? Minenkraft. Und das machen wir? Minenkraft. Nein, Häuserkraft. Das gibt's nicht. Housecraft. Gib mir mal ein paar Kerzen. Ne? Ich habe nicht. Alter, ich habe keine Kohle und nichts mehr. Geld musst du auch nicht haben, es ist Minecraft. Ich meine aber Kohle. So, Holzkohle. Kohle, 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 Kohle. Da liegt auch jemand ein bisschen viel krank. Nein. Habe ihn nicht mehr gern. Das heisst, du hast ihn gern gehabt. Ja. Hat dich betrogen. Ja. Mit wem? Mit dem Insane. Nein, mit dem Dead Space. Oh mein Gott. Ich weiss, es tut fast weh, das mit anzuhören. Ich bin gekränkt. Kohle, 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 Kohle. Er ist gekränkt und trotzdem singt er seine Lieder. Oh Mann, ich hab Gronk immer so hure gern geschaut. Wieso jetzt nicht? Er ist irgendwie ein bisschen schwanger geworden, dünkt's mir. Er soll wieder auf seine alten Trips kommen, wo er echt nur Scheiße gelabert hat. Das ist viel lustiger als jetzt. Er labert heute nicht viel mehr als Scheiße. Hey, das tun wir zensieren. Ja, also ich meine... Es gibt eins aufs Tätschgesicht. Es ist zwar witzig, aber es ist eigentlich fast immer das Gleiche sozusagen. Was heisst sozusagen? Ja, es ist immer das Gleiche. Aha, eben. Als ich Minecraft neu hatte, habe ich die ganze Zeit krank geschaut, dann habe ich mich immer gefragt, wie man Zeug craftet. Habe ich sie immer angeschaut. Also, als ich habe mir... Das erste Minecraft-Video war auch von Gronk gewesen. Nachher habe ich ein Video geschaut und habe gedacht, das muss ich haben. Dann habe ich meinen Vater schnell überredet, mir das Ding zu kaufen, weil ich dann noch keine Karte hatte für Kredit und so. Nachher Nein, Hat sich doch der Fan gedacht, er geht jetzt mal einen Baum fällen. Nachher hat er wie ein Wilder die ganze Zeit auf dieser Maus rumgedrückt. Aber es ist echt nichts passiert. Dann habe ich so gedacht, ja, was habe ich falsch gemacht? Habe ich mal den Kollegen gefragt. Also ja, was der Kollege der Inzane habe ich gefragt. Da hat mir nachher gesagt, dass man auf der Maustaste muss draufbleiben. Und ich so, ah ja, macht noch Sinn, eigentlich. Oh mein Gott. Ah, Alter, ohne Scheiß. Ich hab dann auch, weißt du, ich habe zwei Bildschirme gehabt. Sucht ein. Dann habe ich beim oberen habe ich krank gelegt. Und beim unteren Es nachgebaut. habe ich einfach Minecraft gezockt. Und ich bin immer neidisch auf seine Welten gewesen. Der hat irgendwie immer so geile Welten gehabt. Und dann hat er einen schon Hund gefunden und ich bin total neidisch. Nicht nur ein bisschen, weißt du auch, das war richtig. Ah, meine Ohren tun weh. Sagen. Du musst die Nase zu haben und reinblasen, sozusagen. Nein, sie haben Schmerzen wegen dem Headset. Wieso baue ich das jetzt wieder her? Alter, wir haben nichts zu essen. Ja, ich weiss. Wir bauen uns jetzt eine Indoor-Anlage. Indoor-Anlage. Hast du noch Kohle? Nein, ich habe weder Holz noch Kohle. Du hast mich ja immer zum Farmen geschickt, du Lappen. Wieso muss eigentlich immer alle meine Haustüren offen sein? Ich weiss nicht, du tust immer jemanden auf. Ja, ich. Ah, ich hätte noch einen Apfel, aber gut, das bringt mir noch nicht viel. Machen wir hier unseren Schlafraum. Ich schlafe nicht bei dir. Ja, das ist schon Fisch du mal, ich sage dir, es geht nicht im Fall. Easy, ich gehe. Was soll unsere Indoor-Anlage bauen? Am liebsten würde ich es ja hier machen. Da ist dein altes, verkrüppeltes Haus. Stört es dich, wenn ich es fälle? Nein. Aber den Ofen möchte ich gerne haben. Nein, den kannst du auch haben. Halt den. Nein, Mann, nicht. Mir hat jemand im Skype geschrieben. Zwei Leute haben mir im Skype geschrieben. Wer hat geschrieben? Der Pascal? Ah, Ich weiss nicht. Ich gehe sonst jetzt schön schauen. Wo bist du, Fabu? Da. Easy, warte geschwind, ich habe die Aufnahme geschrieben. Sie bleiben stehen, dann können sie ein bisschen dir zuschauen, was du so machst. Du musst auf die Mauer raufstehen. Okay. Lars hat mir geschrieben. Larsers. Was war der? Soll ich ihm geschwind anrufen? Ja, kannst du auch dazu fügen, ja. Easy. Der ist etwa schon bei 3 bis 4 Aufnahmen einfach immer reinplatzt. Der ist jetzt halt jetzt die 5. Ja, aber Ist gleich. die anderen haben wir ja gelöscht. Aha, ja. Ah, er ist mit dem Natel auch noch. Ist doch gleich. Ich kann ihn nicht abnehmen. Wieso Okay. nicht? Sachen. Okay, schreib mir jetzt. Ja, doch, jetzt. Eine einzelne, das langt. Fabu? Hä? Es wird mal wieder Zeit. Okay. Tschüss zusammen, bis zum nächsten Mal. Hey, tschüss.